Halo, aku lagi bahagia sekali hari ini. Halo semuanya, selamat datang di YouTube channel Keluarga Batak di Cumi. Hari ini kita mau makan, ini ada bayam bening. Ini namanya sayur bayam bening, bukan ya pasti air lah ya. Tapi namanya sayur bayam bening. Terus saya pakai telur dadar nih untuk Stefan. Aku pakai cumi-cumi. Sebelum makan kita berdoa dulu. Okay. Amin. Ja. Selamat makan. Selamat makan. Habe ich jetzt auch richtig gehört? Um 21 Uhr Spritze setzen und am Freitag da sein, nicht morgen. Ah. Ja. Hab, glaube ich, richtig zugehört, ja? Aber ich bin schon wieder voll aufgeregt, dadurch habe ich alles wieder. Oh, also morgen oder Freitag müssen wir da sein. Baby. Baby, Am Freitag? Am Freitag, ich meine, ich habe gehört Freitag. Wirklich, ja? Freitag, ja, nicht morgen, ja? Ja. Wirklich, ja? Ja, du wirst nochmal angefangen. Erstmal essen wir jetzt. Okay. Selamat makan. Selamat makan. Das ist für mich. Haben die gesehen, dass du geweint hast heute? Nee. Ich hab geweint auf der Straße. Oh nein. Ich hab die Tür so gemacht und dann hab ich sofort geweint. Mein Jesus amazing. Amazing Grace. Der hat wieder mal mich gehört. Ich google gleich mal nach im Internet. Nach der Spritze. Mein Jesus amazing. Aber 21:30 musst du. Deswegen war ich so verwirrt. Die Eier sind schon richtig groß. Ja, wir haben jetzt nochmal Ich denke, es ist gekauft. Spritze. ja, wenn sie es gesagt hat. Ich kann nichts sagen wegen der Sekte. Der ist von der Ärztin. Hauptsache heute ist das mal. Video anschauen, wie man die Spritze setzt. Ja, bei YouTube, ja. Wer kann dir dabei helfen? Wer kann dir die Spritze geben? Ja, da. Enak oder nicht? Spinat. Oh, geht. Geht so. Geht so. Kann man essen. Eis. Sieht man das? So? Ja. Eis. Es batu. Was Auto? Ya Senin aku taruh botol minumku di mobil, ketinggalan kan. Terus tadi pagi pas diambil jadi es batu, soalnya di luar itu
minus 18 derajat Celcius. Und heute soll es noch kälter werden jetzt. Ya, ada lebih dingin. Dan nggak jauh dari rumah kita guys, nggak jauh dari rumah kita. Itu di Winterberg itu minus 24 derajat Celcius. Udah kayak di Rusia kita ya. That is ambition. Aku nggak ada Kannst du alles nehmen, wenn du Cumi-Cuminya. willst. Nein, ambition. Ich hab nur ambition. Und dann nichts essen, nichts trinken. Ab morgens 22 Uhr. Dann fahren wir wieder pünktlich um 5 Uhr los, ja? Besser ya. Nicht so wie heute. Halbe Stunde später losgefahren, halbe Stunde später gekommen. Wegen Münster. Wunder. Und Und Münster. Münster. Ja. Münster halbe Stunde da, oder? 7 Uhr waren wir da, ja. 45 Minuten gebraucht. Sekarang makan sayurnya. Ah, Nah. satt, voll. Mein Bauch die ganze Zeit. Ich denke mal, es war wegen zu viel Süßes vorhin, ja. Donuts, dann diese Berliner. Ah, Mukzizat itu nyata. darf ich schon mal gucken im Internet? Ya, ya, ya. Dadah. Muss mir auch gleich los zur Arbeit. Deswegen. Ich mau das, ich mau das. Ich mau das. So schwer. Bist Lammer. Man muss ja doch nicht nachher nach Hause kommen. Ja, musst du nicht. Aber ich habe um 10:30 erst Feierabend, ja. Ja. Morgen auch. Ich hoffe, kannst du ein bisschen eher nach Hause. Nur ein paar Minuten. Wegen Spritze. Karena ini adalah Ein paar suntik. Minuten, das wäre eine Stunde eher heute. Ich denke, das geht nicht. Ja, mal nachfragen. Aber Besok aku mau tidur cepat soalnya mulai jam 10 malam aku nggak boleh makan, nggak boleh minum lagi. Hari Jumat pengambilan sel telur, hari Jumat pengambilan sel telur. Tuhan Yesus tuh baik ya. Gila. Nanti aku cerita kenapa aku bilang Tuhan Yesus baik. Lain hari itu mujizat banget buat aku. Amazing. Every day I say you are amazing, God. wie wird das geschrieben, das Dingsbums? Ovi. Trelle. Am Freitag, hari Jumat satelitku diambil. Ini hari Rabu. Aku bahagia banget ya. Tangisan dan air mataku didengar sama Tuhan. Aku masih nggak percaya sih sebesar itu mujizat Tuhan hari ini yang Tuhan kasih buat aku ya. Manusia boleh berencana, manusia boleh membuatkan aku resep, tapi ketika Tuhan bilang inilah harinya, ya inilah harinya. Amazing. Tuhan Yesus amazing. Aku makan sayur. Aku suka bayam ya. Bayam tuh enak loh. Bikin sayur bening aja.
Oke. Videonya sampai sini aja. Aku mau menikmati kebahagiaanku dulu. Bye-bye semuanya, terima kasih udah nonton. Jangan lupa di like, di komen, di subscribe, dan di share. Bye-bye.